Die Liebe sollte keine Zeit dafür haben, vernünftig zu sein. Dafür wurde sie auch einfach nicht geschaffen. Die Liebe kommt und dann liebt sie durch uns irgendjemanden, ob man das nun will oder nicht. Ob der oder diejenige nun in unser bisheriges Beuteschema passt oder nicht, danach fragt sie nicht. Sie fragt auch nicht danach, wie reich oder arm der oder die Auserwählte zu dem Zeitpunkt ist, ob derjenige Eindruck auf irgendjemand anderen macht oder unser Freundeskreis uns dafür hassen wird, ob derjenige Sportler ist oder immer nur stundenlang am liebsten auf dem Sofa schläft, welcher Nation er oder sie entspringt, ob er oder sie im Rollstuhl sitzt, welchem Beruf derjenige nachgeht oder welche sozialen Fähigkeiten bereits vorhanden sind. Vielleicht sitzt derjenige sogar im Gefängnis, der unser Herz recht schrecklich tanzen lässt, womit wir vermutlich bei der ungünstigsten Variante angelangt wären. Die Liebe ist im wahrsten Sinne des Wortes blind, taub und unvernünftig dämlich. Und das ist auch das Schönste an ihr. Sie ist großartig, denn sie verliebt sich in dich, sie oder ihn einfach so. Komplett, vollständig. Und sie macht, was sie will und kommt auch einfach, wann sie will, denn das ist ihre Natur. Mich hat die Liebe nie gefragt, ob mir das jetzt in den Kram passt, wenn sie mal da war. Sie war es einfach und ich plötzlich machtlos. Von Vernunft keine Spur. Später dann, nach den ersten wirren Wochen, wenn die Liebe mit ihrer ganzen Entourage, mitsamt dem ganzen Orchester ihres verdrehten Wahnsinns dann langsam in ruhigere Gewässer gelangte, dann kamen auch die anderen Stimmen dazu. Natürlich auch die Vernunft. Und klar hat diese mir, je nach Härtefall, dann auch ihre ganzen Bedenken ohne Punkt und Komma aufs Grässlichste in die Ohren gegeigt. Und das meiste davon war wirklich schwer zu überhören, denn, nun ja, sie hatten meistens recht. Eigentlich haben alle inneren Stimmen recht, wenn sie sich mit einem zusammensetzen und die aktuelle Situation unbedingt und unaufhörlich beratschlagen wollen. Auch die Angst hat schließlich recht, wenn sie sich dazu dann äußert, denn es könnte alles ganz, ganz schrecklich schiefgehen, wenn man zulässt, jemanden wirklich zu lieben. Denn die Wahrheit ist, die Liebe kann uns auch lebensgefährlich verletzen. Oh ja, und es ist genau so dramatisch gemeint, wie es geschrieben ist. Romeo und Julia mag kitschig klingen, aber genau so ist es. Lass wahre Liebe zu, am schlimmsten auch noch von beiden Seiten, und sie hat die Macht, dich, euch beide umzubringen. Buchstäblich. Auch Paare, die ihr Leben lang zusammen waren, wenn der eine stirbt, tut der andere es ihm bald gleich. Es wäre also haarsträubender Wahnsinn, das Risiko einzugehen, sich wirklich darauf einzulassen, wenn sie, die verrückte Liebe, einem mal begegnet, sagt die Vernunft. Oder noch schlimmer, den anderen das auch noch wissen zu lassen, was für eine Macht er oder sie über einen hat, sagt das Misstrauen. Man weiß ja nicht, mit wem man es da wirklich zu tun hat, sagt die Erfahrung, und ja, damit hat sie auch einfach ganz oft recht. Am Ende ist es jedenfalls so. Man kann in Liebesdingen immer die Vernunft entscheiden lassen, die einem wunderbar aufdröseln kann, warum es alles zum Scheitern verurteilt sein könnte, wie man da so kopflos begonnen hat zu lieben. Und bei manch einem, oder sagen wir, bei den meisten, gewinnt sie ja am Ende auch. Die Idee, einen Gefängnisinsassen zu lieben, hinkt ja nun auch wirklich gewaltig. Oder die verheiratete Nachbarin, die bereits Kinder hat, auch ein Härtefall, der ganz wild diskutiert gehört. Aber ganz oft laufen Menschen ja auch schon vor ganz normalen Leuten davon. Ganz viele nehmen ihre Beine in die Hand, wenn sie anfangen, wirklich etwas zu fühlen. Oder Hilfe, wenn der andere plötzlich selbst beginnt, davon zu sprechen. Es ist vielen einfach dann doch zu bedrohlich. Zu neu. Zu alles. Einfach scheiße, weil alles außer Kontrolle. Man kann einfach nicht damit umgehen. Mit plötzlich so viel Gefühl, so viel Nähe, so viel Verantwortung, so viel... Der andere hat Macht über mich. Und so machen viele am Ende einen großen Bogen um die Liebe. Sie laufen weg, tun die Liebe einfach aus, tun so, als wollten sie das alles gar nicht. Die ganze Verbindung, reißen das Telefonkabel aus der Wand, unbekannt verzogen, sagt die Post. Hauptsache, das erschreckende Gefühl ist weg. Und die Angst, auch selbst vielleicht einfach nicht genug zu sein. Lieben bedeutet aber halt auch einfach, nackt zu sein. Verwundbar. Man legt die eigene Seele wie ein Neugeborenes in die unbekannten Hände eines anderen und wir wissen scheiße nochmal absolut überhaupt und gar nicht,
was derjenige nun alles mit uns anstellen könnte. Ein neugeborenes Baby schon mal gesehen? Das schreit Zeta und Mordio, das passt ihm alles gar nicht. Fremde Hände, wer ist das überhaupt? Und wenn das Herz davor schon einmal fallen gelassen wurde, dann ist die Angst nur umso größer, dass es hier noch einmal so passieren könnte. Und das ist berechtigt, das Gefühl. Es ist ja auch hochgradig angsteinflößend, das Ganze. Es ist ein unvorstellbar großes und im höchsten Maße unberechenbares Risiko. Besonders, wenn man unter Liebe vielleicht als Kind schon etwas ganz furchtbar Grässliches erfahren hat, weil die eigenen Eltern schon unfähig darin waren, ihre Liebe zu geben, sie zu zeigen oder sie selbst überhaupt erstmal in sich zu finden. So bescheuert kann man daher eigentlich gar nicht sein, sagt der Selbstschutz und beginnt sofort alles niederzurichten, kleinzureden, runterzumachen, alles als Quatsch abzutun, hinter allem ein Verhängnis, ein Kalkül zu sehen, alles doch nur böse Absicht dahinter, das kann und darf auch alles gar nicht sein. Warum zum Teufel sollte mich denn schon irgendjemand lieben, wie ich bin, ruft der Zweifel dann. Da hau ich doch besser ganz schnell ab. Ich bin doch nicht bescheuert. Außerdem, so toll ist der andere ja auch eigentlich überhaupt nicht, schreit der Schlaubi dann wieder in uns und hat auch noch Erfolg damit. Schlaubi Selbstschutz. Er schützt vor lebensbedrohlichem Unfug. Denkt er zumindest. Aber manchmal tut er das ja auch. Zu Recht. Die Vernunft und der Selbstschutz entscheiden daher bei vielen ganz oft am Ende über das ganze Leben. Und noch viel später leben viele dann vielleicht ein Leben mit einer ganz anderen Person. Ein gutes Leben, mit einem vernünftigeren Menschen, der sicher auch nicht verkehrt ist, bei dem die Gefühle aber vielleicht nicht ganz so hoch, nicht ganz so bedrohlich sind und das auch niemals waren und auch das ist lebenswert und angenehm und langfristig gesehen vermutlich auch gar nicht so falsch. Keine Gefahr. Es bleibt also eine ruhige Überfahrt über eine noch ruhigere See. Kein Wind, kein Orkan, keine Angst. Nur Sicherheit und Sonnenschein, sanfte Wellen ohne Herzinfarkt. Es ist nichts Falsches daran, das so zu machen. Ein Mensch, der uns ein Leben lang in berechenbarer Sicherheit begleitet, ist sehr wahrscheinlich sogar besser als ein Leben mit jemandem, der uns gefühlstechnisch ins Bodenlose reißen könnte, der uns im offenen Ozean absaufen lassen könnte vor Gefühlen, die wir überhaupt nicht mehr unter Kontrolle haben. Die wahre, kopflos, unvernünftig dumme Liebe ist sicher aufregend und schön, aber auch ein Untergang. Das denken wir. Das wissen viele, die ihr einmal begegnet sind und gar nicht so recht wussten, was sie mit ihr eigentlich hätten anfangen sollen. Sie passte vielleicht halt auch einfach so gar nicht in unsere Vorstellung von Leben und Liebe und Unsicherheit so hinein. Sie war so gedankenlos, so irrational, so haarsträubend dämlich und doch irgendwie gleichzeitig, aber doch auch so wunderschön und lebenswert. Und anders als vieles andere jemals zuvor. Das Fragwürdige an der vernunftgelebten Liebe ist dann nur, dass viele am Ende Jahre später in manch schlaflosen Nächten im warmen Bettchen voller Sicherheit unbequem an die Decke starren. Und wenn es dann ganz still ist und diejenigen wissen, dass sie auch wirklich niemand dabei belauschen kann, dann erlauben sie sich, sich zu erinnern. Und dann liegt man wieder da. Schlaflos und denkt vielleicht wieder an die eine große, vermeintlich unvernünftig große Liebe zurück. Den Knast, die Nachbarin, die dann weggezogen ist und der aber halt nie gesagt wurde, dass sie euch in Wahrheit eben doch ganz schrecklich tief im Herzen drin berührt hat. Und die aus Vernunft, einfach ohne ein Wort zu sagen, zurückgelassen wurde, weil es so das Beste für euch, für sie, für sicher alle war. Bequemer, ruhiger. Und vor allem so wunderbar ungefährlich und damit ein Geheimnis für die Ewigkeit. Für die Zimmerdecke, die uns leer entgegenstarrt. Ein Geheimnis für das Handy, das die Nummer längst verborgen, gelöscht oder unter Autowerkstatt abgespeichert hat. Ein Gedanke, eine Idee, die am Ende doch viel zu absurd war, um echt versucht zu werden. Sie hätte uns sicher nur den Kopf gekostet, sagt die Todesangst in uns und liegt danach beruhigt in den Armen der weichgespülten Sicherheit. Zu lieben bedeutet aber halt auch einfach alles zu riskieren. Es bedeutet, sich zum Depp zu machen. Sich verwundbar und offen zu zeigen mit allem, was man ist. Sagt die Wahrheit. Ja, aber es ist schlicht eine Idiotenidee. Und noch dazu ist die Wahrscheinlichkeit schwindend gering, ebenso zurückgeliebt zu werden, sagt der Statistiker in uns. Es ist am Ende aber halt auch einfach oft ein Schritt, zu dem nicht jedermann bereit ist.
sagt der Realismus. Naja, ist schon gut, passt schon, sagt die Akzeptanz. Ich liebe dich, hat die Liebe in mir jedenfalls gesagt. Auch mehrmals, wenn es nötig war. Und sie war damit am Ende nie allein. Mein Irrsinn, mein Mut, meine Idiotie, sie alle haben es mich allen anderen Stimmen zum Trotz immer sagen oder schreiben oder aus märchenhaften Turmfenstern rufen lassen, wenn ich sie einmal in mir trug. Ich habe mich einfach immer restlos zum Deppen gemacht. Einfach immer. Und auch egal, was dann daraus geworden ist oder wie dumm das Ganze vielleicht auch gewesen sein mag, ich hätte einfach nicht sterben wollen, ohne das den oder diejenige wissen zu lassen. Warum auch? Das Leben erscheint mir als zu kurz, um so zu leben, als hätte man noch ein weiteres. Und diese Dummheit, diese Freiheit, unvernünftig schön zu lieben und einfach dadurch auch man selbst zu sein und sich selbst darin auch selbst ein Stückchen mehr zu finden, kann ich auch jedem nur so weiterempfehlen. Sagt doch daher einfach, was ihr fühlt, wenn ihr es schon einmal in eurem Leben tut. Sagt es eurem Postmann, der Praktikantin, dem Klassensprecher aus der Schule, dem verheirateten Nachbarn, der Blumenverkäuferin um die Ecke, egal. Sagt es doch der Verkäuferin beim Edeka, wenn sie euch nachts nicht mehr schlafen lässt. Selbst wenn es komplett unpassend oder dämlich ist und vielleicht niemals zu etwas Größerem führen sollte. Auch wenn der Adressat der falscheste von allen ist und überhaupt und gar nichts mit euch anfangen kann und euch danach wie unbedeutendes Brackwasser im Toiletten Abfluss entsorgt. Selber schuld, wenn er euer seltenes Geschenk nicht zu schätzen vermag. Die Liebe, sie will berichtet werden. Man hat gar nichts zu verlieren. Sterben müssen wir doch alle und das ganz sicher sowieso. Wäre es nicht schade, wenn einer Seele da verpasst wurde, zu sagen, dass sie einst von euch gesehen wurde, dass sie einst von euch gewollt wurde, einfach nur für das, was sie in Wahrheit für euch war, egal auch, ob erwidert oder nicht. Wenn ich in mein kleines Leben zurückblicke, gibt es jedenfalls absolut gar nichts, was ich bereue. Ich fürchte, ich war aber halt auch noch nie sonderlich vernünftig veranlagt. Die Leute wussten immer, was Sache ist. Und der eine hat es genutzt und der andere halt nicht. Der eine hat sich gefreut und der andere wusste halt nichts mit meinem Ich und meiner Liebe wirklich anzufangen. Ich habe jedenfalls meinen inneren Frieden. Keine verpasste Chance, keine Ungewissheit. Ich habe immer alles gesagt, was ich sagen wollte und das empfinde ich als richtig so. Würde ich heute demnach sterben, es gäbe nichts, was ich noch erledigen müsste. Und was das für ein unbändig schönes Gefühl von Freiheit ist, vermag ich kaum in Worte zu fassen. Und ach ja, noch etwas. Die Liebe stirbt nicht. Da kann man sich auf den Kopf stellen. Man trägt sie immer, für immer, mit sich herum. Und sei es nur als flüchtige Erinnerung. Und manchmal liebt man dann halt auch mehr als nur einen Menschen. Oh ja, und auch das gibt es und auch das ist schön und richtig so. Liebe bedeutet Freiheit, Akzeptanz. Sein, wie man ist. Sein dürfen, wie man ist. Wahre Unterstützung, ein endloser Sommer in gegenseitigem Wachstum, in Freiheit, Authentizität und echter Geborgenheit. Zeig deinen tiefsten Abgrund in Wahrheit und die Liebe wird dich darin verstehen. Sei nur schlau genug, sie zu bemerken, wenn sie dir einmal gegenübersteht. Es ist haarsträubend dämlich, so etwas aus Angst oder Arroganz heraus zu verpassen. Ja, und sei es am Ende nur ein Moment von 23 Sekunden, in der du der verheirateten Nachbarin die letzte Kiste in ihren Umzugwagen räumst, sie plötzlich dann doch an der Hand nimmst und sagst, du, das mag jetzt turbo unpassend sein, aber ich wollte dir nur schnell gesagt haben, dass ich in dich verliebt war. Also, dass ich es auch noch immer bin. Und bevor du dein Leben weiterlebst, wovon ich dich nicht abhalten will, denn ich akzeptiere dich mit all deinen Umständen, die dich umgeben, denn sie machen dich scheinbar glücklich und das würde ich niemals ändern wollen, dein Glück. Jedenfalls wollte ich es dir an dieser kurzen Abzweigung hier in diesem Treppenhaus,
Da wollte ich das einfach nur mal gesagt haben. Nimm es einfach mit dir mit. Ich erwarte gar nichts von dir, nur weil ich das jetzt gesagt habe. Ich wollte diese Tatsache nur nicht ein Leben lang ungehört mit mir herumtragen. Irgendwie wäre das doch schade drum gewesen, denn du bist ein berührend großartiger Mensch für mich. Ich sehe dich. Und für mich bist du einfach, so wie du bist. Wunderschön. Ja, genau, so in der Art. Irgendwie so. Sag das doch einfach so. Was ist falsch daran? Nichts. Ja, genau. Einfach gar nichts, sagt die Liebe. Ja, gar nichts, sagt das Risiko. Sterben muss man sowieso. Und daher sei gesagt, lieb doch, wen du willst. Und egal auch, wie viele es noch sind. Die Liebe fragt nicht, sie ist einfach. Und das ist halt einfach so, ob man will oder nicht. Zeit, das einfach so, einfach mal so zu akzeptieren. Auch in einer Gesellschaft, die von all dem oftmals gar nichts wissen will und lieber ein ungehörtes Geheimnis fürs Leben daraus macht. Wie unvernünftig das doch ist, sprach die Liebe.